Kommen zur Kata Kankudai. Kankudai heißt eigentlich übersetzt in den Himmel schauen. Das symbolisiert auch gleich die erste Bewegung. Die Kankudai ist die längste Kata im Shotokan-System mit 65 Techniken und dauert in etwa 90 Sekunden. Der Felix zeigt die Kata in einem mittleren Tempo und ihr werdet sehen, dass da viele Techniken aus der Heian Nidan, Heian Yondan und Heian Godan sind, vor allem in den ersten 2 Dritteln. Kankudai! Wir kommen zu den Details. Kankudai. Der Start beginnt, dass sich die Fingerspitzen überlappen. Die rechte Hand überlappt ganz leicht die Fingerspitzen der linken Hand. Ja? Und zwar in Höhe vom Bauchnabel ungefähr. Ja? Blick ist gerade und die Bewegung nach oben mit den Armen beginnt aus dem Unterbauch. Wenn die Hände in Augenhöhe sind, geht der Kopf mit, die Augen gehen mit bis 45 Grad. Nächste leicht und zügig auseinandergehen und in einem ruhigen Weg nach unten. Dabei geht die rechte Hand in die linke Hand. Ja. Als nächstes den rechten Fuß angleichen, also gerade stellen. Jetzt kommt aus der Bewegung aus der Hüfte direkte Rotation mit dem Unterarm. Die rechte Hand soll etwas nach oben zeigen, Chodan, ja, und dasselbe in die andere Seite, Hüfte, nach oben, ja, also leicht nach oben, nicht zu steil. Nächste Bewegung ist eine Bewegung beim Aufstehen. Erst Gewicht verlagern, dann aufstehen. Zuki aus der Hüfte, den Uchi-Uki kann man mit einem Arm machen, aber der Ellbogen bleibt. Und jetzt den linken Fuß, so weit es geht, in die Richtung des Schlages halten. Den hinteren Fuß mit der Hüfte eindrehen. Der vordere Fuß soll in etwa maximal 45 Grad abgedreht werden, damit die Energie nach vorne fließen kann. Dasselbe Füße wieder gerade stellen, Zuki links, ausholen und jetzt den rechten Fuß leicht stehen lassen. Somit habe ich die Energie nach vorne. Der Hüftmuskel arbeitet, jetzt kommt der Yokogiri. Halb ran und den Schwerpunkt reinziehen und Knie hoch. Yokogiri und die Hüfte weg. Deine Anmerkung noch für die erste Bewegung. Um den Unterarm, also die Außenseite zu aktivieren, nimmt man einfach Daumen nach hinten, die Handkante oder die Hand leicht nach hinten drücken, somit spannt sich der Muskel außen an. Das ist ganz wichtig, dass die Energie in die Außenseite reinfließt. Okay, das ist der erste Teil. Den nächsten Teil zeige ich von der Seite, denn ihr sollt auch sehen, wie die Körperdynamik bei dieser Bewegung ist. Nummer 1. Denkt an Heian Yondan. Ihr wehrt den Fuß von hinten ab mit der Handkante. Agi Shuto und Uchimawashi.
Jetzt, das ist wichtig, die rechte Hüfte ist vorne. Nach dem Maigiri, wenn der Fuß zurückgeht, der Maigiri geht über die Fingerspitzen, Arm zurück, Körperdynamik, Hüfte wegdrehen. Jetzt bleibt er auf der Linie stehen. Die Bewegung heißt Zenkutsu, also etwas länger, und Uchikomi schlagen. Schlagen und drücken. Und beim Aufstehen geht dann bereit. Hier ist auch der Oberkörper etwas weiter vorne, weil ich drücke. Gewicht nach hinten und synchron aufstehen. Der nächste Block ist etwas länger, nach dem vierten Shuto-Uki. Jetzt kommt wieder die Bewegung wie Hainyodan. Kyakuhami, nach dem Maigiri, bitte denkt dran, wenn der Fuß zurückschnappt, also der rechte Fuß, Block, den Uraken in der Mitte ausholen, über dem Kopf. Und jetzt synchron, wenn der Fuß aufsetzt, der hintere Fuß ran, Uraken auf die Nase. Nächste rückwärts, Uchi-Uki, von hier, gerade und aus der Hüfte, Ni-San. Als nächstes der Uratsuki. Die rechte Hand ganz eng am Körper führen, ganz eng am Oberschenkel, am rechten nach vorne, dass ungefähr eine Faustbreit unterm Knie steht. Blick ist vorne, weit nach vorne fassen oder fallen lassen. Der Blick ist 3 bis 4 Meter nach vorne und die Handflächen sind leicht nach innen gerichtet. Entscheidend ist der hintere Fuß, dass der mit der Fußfläche am Boden steht. Jetzt kommt ein Gedan Shutuchi, Murotuchi. Gedan. Und die nächste Technik Shutuki, nochmal. Ich zeige jetzt diesen Uratsuki nochmal von vorne, dann seht ihr besser die Bewegungsrichtung der Arme und der Füße. Also von hier. Als erstes rechtes Knie. Also ihr dreht auf den Fersen, den rechten Arm ganz eng am Körper mitnehmen und links und rechts am Oberschenkel vorbei, vorne schließen und Richtung Kopf vom Gegner. Nächste nach vorne fallen lassen. Blick nach vorne, 3-4 Meter. Die Handflächen leicht nach innen. Und jetzt in dieser Bewegung bleiben. Und dann erst vorwärts Shutuki. Ich zeige den nächsten Teil dann mit der Drehung nach innen, erst nach vorne und dann von der Seite. Das Wichtigste, der Gegner fasst mich jetzt und zieht. Ich muss mitgehen mit dem Körper. Den Arm über den Kopf drüber. Der bleibt hinterm Kopf, Uraken. In dem Augenblick ziehe ich den Arm zurück. Eine kleine Yoriash, nicht zu weit ausholen. Ganz kurz, Kensuchi. Nächste Bewegung ist MP aus der Hüfte und dann Kamai und Gedan Barai. Ich zeige den Teil von der anderen Seite. Nach dem Nukite. Achtet auf die Gewichtsverlagerung. Wenn der Gegner zieht, gehe ich mit. Der Gegner nimmt meinen Arm über den Kopf. Yoriash, MP, Kamai und Gedan Barai. Die nächste Bewegung ist sehr charakteristisch für diese Kata. In der Anwendung gibt es allerdings dann 2 verschiedene Ausführungsmöglichkeiten und deswegen kann dann auch die Ausführung der Technik an sich auch anders ausschauen. Also die Bewegung ist Tsukuyoki und Otoshitsuki. Schaut so aus, von hier. Fuß öffnen, jetzt linker Arm und linker Fuß, hoch. Der rechte Arm bleibt. Beim Absetzen, Hüfte. Tsukuyoki heißt Schaufel. Der rechte Arm, der Handrücken zeigt nach oben, seitlich. Und jetzt geht dann Tsuki, Otoshitsuki. Leicht nach unten und etwas tiefer ist die rechte Hand wie die linke Hand. Und jetzt aus der Mitte, aus den Bauchmuskeln, aus der Oberschenkelinnenseite nach oben Chuchiuki. Und dann später die Drehung über die rechte Ferse. Und erst wenn der Fuß am Boden ist, mit dem Körper ziehen. So, den Nidangeri, das ist eine ganz spezielle Übungsform. Das ist eigentlich ein Doppelfußstoß. Erst links, dann rechts. Ich zeige das deswegen mit Waffe, denn wenn ich zum Beispiel, das ist eine typische Karate-Abwehr, wenn jemand eine Waffe in der Hand hat, schlage ich mit dem ersten Fuß die Waffe aus der Hand und mit dem zweiten Fuß treffe ich den Gegner. Ja, in der Kankudai schaut es genau so aus.
der Kreuzblock bleibt. Und jetzt, wenn ich mit dem Messer da stehe, mit dem linken Fuß öffnen und springen und umgehen. Das langsam und das Ganze dann in einer Zeit. So schaut es in der Kata aus, auch in der realistischen Anwendung. Bunkai Kankudai. Ich habe vorhin schon gesagt, dass die erste Bewegung eigentlich keinen Einfluss auf das Kampfgeschehen hat, aber es ist nicht immer so. Man kann das Ganze auch auslegen als Verteidigungstechnik. Ja? Denn diese Bewegung schützt mich vor einem Angriff, der mich zum Beispiel fassen möchte. Ich zeige jetzt ein paar Kleinigkeiten, damit ihr versteht, was das bedeuten kann. Der Gegner möchte mich fassen, ich gehe entgegen. Die Kata-Bewegung ist hoch und rein. Ja, also auseinander und in die Nieren. Zweite Bewegung zeige ich langsam. Ist wieder derselbe Block. Jetzt übernehmen und entweder in die Nieren oder gegen das Ellbogengelenk. Das ist dann diese Bewegung. Was man nicht machen darf, nach dem Block den verkehrten Arm nehmen. Also wenn ich jetzt nur den linken Arm nehme und hier schlagen möchte, bin ich natürlich selbst gefährdet. Deswegen muss ich immer den Außenarm nehmen, um den Gegenarm zu kontrollieren. Also dann habe ich hier oder hier. Ja. So, dann eine ganze Kombination von der ersten Bewegung über die zwei Blocks nach oben. Gegner fasst mich wieder, ich gehe in den Hals, weich zurück, Gegner greift an. 1, greift wieder an, 2 und Gegner mit 3. Ja, dann habe ich 1 und 2. In der Kata sieht man keinen Gegenangriff, deswegen ist der Gegenangriff frei wählbar. Ich kann mit demselben Arm schlagen oder mit dem anderen Arm. Der nächste Bunkai-Teil ist aus der Bewegung, ich zeige mir die Vorbewegung, Gedan Jutuchi, Maigiri und Block. Wir machen es langsam, wie Hayanyandan eigentlich. Maigiri kommt, Block, wenn der Maigiri kommt, zurück mit Nagashi, okay. Jetzt kommt Chodan Kyabutsuki, blocken ins Gesicht. Jetzt geht es weiter in der Kata. Und dasselbe nochmal. Nach dem Maigiri. Jetzt kommt nach der Wendung, Gegner greift an. Ich block 1, gehe dann Nugite und gehe sofort zurück Kamai. Oder wenn der Gegner mit rechts angreift, ich übernehme, hier in die Leiste rein, Uchikomi und jetzt fasse ich den Gegner hier hinaus und der nächste Teil ist nach dem vierten Shuto-Ki. Das ist die Bahn Gedan Shuto, Maigiri, Uraken, Uchiuki, Rentsuki. Wir bleiben sehr nahe an der Kata. Erste Bewegung ist wieder Maigiri. Wenn der Maigiri kommt, Nagashi-Uki, Kyabutsuki kommt, blocken, den Uraken blocken, jetzt kommt Kyabutsuki. Übernehmen und Rentsuki. Das zweite ist genau dasselbe. Maigiri, blocken, selbe. Jetzt wird bei dem Uraken ausgewichen. Kisamitsuki kommt, Kyabutsuki kommt, Kuketsuki und Shunsuki. Also die dritte Technik ist Uchiuki. Der Rentsuki ist ein Uketsuki im Ellbogen und Shunsuki. Situation Uratsuki. Und zwar insgesamt 3 Situationen. Als erstes greift der Gegner Chudan Oitsuki an. Ich starte vom Rentsuki. Nummer 1. Block, Tsuki, runter und fassen. Also werfen. Das ist dann das Runtergehen. Nummer 2. Oitsuki Chodan. Ich gehe direkt in den Gegner rein. Uratsuki. Und jetzt mit dem Kopf und gehe runter. Ja, somit drücke ich den Gegner mit dem Kopf ins Gesicht oder zur Brust. Und Nummer 3, Doppelangriff. Selbe Bewegung. In den Gegner rein, runter.
Also nach dem Uratsuki kommt hinten der Oitsuki, den tauche ich ab und nutze die Situation, gehe dann schon durch. Wenn hier Kyabutsuki kommt, blocke ich und schlag. Das ist die Situation, so kann man es auch interpretieren. Danke sehr. So, bei der nächsten Situation, dieser Nukiti, den kennt ihr in etwa aus der Heian Sandan. Unterschied ist, bei der Heian Sandan wird nur gedreht und gezogen. Hier in der Kankudai ist es ein ganz fieser, ich sage es extra fies, Handhebel. Wir zeigen jetzt einmal den Handhebel. Nach dem Nukiti, der wird geblockt. Der Partner ergreift die Hand und zwar so drehen, wenn er die Hand umdreht, dass mit dem Daumen geht noch hin und das ist der Hebel. Und deswegen muss ich hier mitgehen, die Hand bleibt hinten und jetzt kann ich schlagen von oben mit dem Ellbogen entweder hier runter und dann auf die Nase und dann in die Mitte. Ja? Und dann das letzte Ellbogen. Wir kommen jetzt zu einem wichtigen Teil und zwar dieser Block Tsukuyoki und Otoshitsuki. Gibt es auch mehrere Variationen, ich zeige jetzt zwei davon. Die erste ist gegen einen Wurf gedacht. Also ich zeige es erst mal, wie es ausschaut, ohne Partner. Machen Gedan bereit, drehen, Tsukuyoki. Hoch, den Gegner drehen, sind die Arme übereinander. Und jetzt Gedan Tsuki nach unten und dann nach oben. Ja, das ist Nummer 1. Von hier, wenn der Maigeri kommt, ich gehe rein. 1. Hier der linke Fuß, der hochgeht, geht hier in die Kniekehle rein. Deswegen dieses Knie hoch. Das spare ich jetzt. Ich hebe den Gegner aus und Tsuki. Ja. Nächste wieder Maigeri, Block, Tsukuyoki. Tsuki aufs Schienbein und jetzt kommt Jodan Tsuki. San. Ich fasse den Arm, drehe mich durch und wieder zum Boden. Und wir zeigen den letzten Teil nochmal. Und zwar nach dieser Bewegung. Oitsuki, Gedan Tsuki, Jodan kommt. Ichi. Jetzt in der Selbstverteidigung ist es besser, wenn ich mit links fasse, mit rechts in den Unterarm rein, also hier in die Achselhöhle, das ist ein Atemi-Punkt, also ein Schmerzpunkt, dann drehe ich den Arm nach innen, nehme den Arm mit, drehe mich unten durch und jetzt über die Schulter nach unten. Ich kontrolliere den Gegner, dann schlagen. Die Drehung ist genauso, wie sie in der Kata ist. Über die rechte Ferse drehen. Ja? Auch hier nochmal, ich zeige es nochmal langsam. Ichi, hoch. Mit der linken Hand fassen, mit der rechten Hand schlagen. Den linken Arm nehmen und durch. Ich fasse mit dem anderen Arm, ich gehe mit dem linken Fuß mit, ganz eng über den Kopf, drehe mich ein, ganz nahe zur Schulter und ziehe ganz nahe an die Schulter runter, drehe den Gegner zum Boden, fixiere ihn und dann. So, die zweite Möglichkeit ist ohne Waffe. Der Körper ist die Waffe. Das Timing heißt Tainosen. Wenn mein Körper sich bewegt, also meine Bewegung soll sein, du machst jetzt nichts, Tsugiyashi Kyabutsuki ist meine Bewegungsvorstellung. In dem Augenblick, wo ich den ersten Schritt nach vorne mache, muss der Maigeri kommen. Wir probieren es. Das heißt, er unterbindet meinen Kyabutsuki und somit ist der Kampf erledigt. Das ist nämlich auch die letzte Technik in der Kata, wenn der Uraken noch fertig ist. Den Uraken brauche ich nur dann, wenn der Gegner noch steht, aufrecht. Ich brauche den Uraken nicht hier unten weitermachen am Boden. Unnötig. Ja? Okay, danke.